Erst eins läuft los. Gib mir meinen Hut. Ey, Kante. Ich sage YouTube. Mein Hut. Der ist unterm Arm. Gib ihm mal eben den Hut, bitte. Gib mir meinen Hut. Aber mit einem Blatt nach vorne. Und ich jetzt noch einen Anspruch geben. Eins nach vorne. Und jetzt mal eben das Ball. Ja, Moment. Und jetzt noch mal, wo ist meine Schnur? Ja, der Boy. Er muss es richtig machen. Ja, heb mal auf. Hey Manuel! Dann geh mal eine. Nur noch einer den Hut. Heb ihn auf. Es gibt ein Top-Video. Ey, Hauptsache du kommst auch wieder raus, ey. Den letzten hast du nämlich nicht geschafft. Ey, fehlen nur noch Arme. Liegt an der kaputt, ey. Den hatte Er versucht die Tür aufzumachen. Nein, ich muss das aufnehmen, Ingo. Für YouTube. Ah, jetzt fliegt er weg. Mach mal eben die Tür auf, bitte, Manuel. Mal helfen. Ey, du, ich mach mal eben die Tür auf. Welche? Hier hinten. So. Nein. Wo wollt's er liegen? Ich muss Eva und Stift lösen. Du wolltest jetzt mal nicht Mitteilen. Warte. Pass auf den Auer. Mau. Wohin? Hauptsache mit der Lord. Wer ist da? Hier!